PlayStation. Und somit herzlich willkommen da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays, und wenn ihr im Titelbild natürlich schon gesehen habt, spielen wir Tony Hawk's Pro Skater 2. Eins von meinen Lieblingsspielen von der PlayStation 1 oben runter. Ich weiß, es gibt noch einen Haufen andere gute Spiele, aber ich bin selber ein bisschen ein Hobbyskater gsi mittlerweile, muss ich sagen, weil der Rücken lässt es mittlerweile auch nicht mehr so zu, dass ich so regelmäßig aufs Board stehe. Aber das soll ja kein Hindernis sein, um gleich wenigstens Skater Games können spielen. Neversoft. Und jetzt kommt dann gerade noch ein geiles Intro, das ich aber nicht möchte laufen lassen, weil die Musik dort drin, die ist lizenziert, und wenn man dann da auflädt, dann gibt es meistens diverse Strikes oder Urheberrechtsverletzungen und alles, und die möchte jetzt eigentlich einfach aus dem Weg gehen. Wenn ihr selber wieder mal Lust habt zum Spielen, dann könnt ihr natürlich die Videos und alles, was man sich kann freischalten kann, dann natürlich auch anschauen. Wir tun eine neue Karriere anfangen und ich habe das letzte wieder mal gerührt und gespielt und habe gedacht, mal, das wäre eigentlich durchaus wieder mal ein Spiel, wo man in ein paar Folgen, ich hoffe so drei, vier Folgen, vielleicht gibt es auch ein bisschen mehr, weil ich bin nicht wirklich so gut in dem Spiel, aber ich spiele es trotzdem immer noch hure gern und der Whatname Allen ist natürlich one of my, also ist einer von meinen Lieblingsskater und darum tun wir auch gerade mit dem starten. Ja, Status verbessern und alles können wir eh noch nicht, weil wir haben noch kein Geld. Also tun wir einfach mal anfangen mit dem ersten Level. Und wenn ich auch noch möchte, gesagt habe, wir werden natürlich, oder ich werde natürlich nicht alles auf 100% spielen. Auf da habe ich keine Lust und keinen Bock. Weil sonst gäbe es wahrscheinlich irgendwie 10 oder 20 Folgen, bis ich da mal alles geholt hätte. Oder ich müsste einfach so einen Haufen zusammenschneiden, dass sich's eigentlich gar nicht wirklich würde lohnen. Und wir fangen jetzt hier an mit dem Hangar, mit dem ersten Level. Und da haben wir gerade schon mal vom Skate etwas verpasst. Nicht so schön ist. Ja, dann holen wir halt die Fässer noch. Wir haben immer am Anfang vom Level diverse Ziele, die wir sollten erfüllen. Und ja, weil ich es eben erst mal gespielt habe, weiss ich halt bei den ersten paar Level das meiste noch. Darum sind wir nicht böse, dass ich jetzt nicht grösser auf Ziel eingegangen bin dort. Und eins hätten wir jetzt grad schon mal geholt gehabt. Pilotabzeichen, ja, die werden wir wahrscheinlich eh nicht mehr schaffen. Aber die Fässer wären noch, gell? Und dann könnten wir da den Helikopter noch in die Luft rauflassen. Wenn wir da drüber grindet. Dann könnten wir wenigstens versteckte Tape noch holen. Ah ja, und am Skate sind wir auch noch dran gewesen, da werden wir es eh. Da oben. Da hinten werden ins versteckte Tape. Ja, das ist jetzt nicht so schön gewesen. Ich denke, vielleicht können wir dort oben gerade die Noten noch holen, weil dann könnten wir zumindest im ersten oder in der ersten Welt dann mal noch 100% erreichen. Ja, und dann kann ich mir natürlich noch mal auf die Schnarre. Eben, wie gesagt, ich bin kein super Profispieler. Ich hoffe auch, dass ich einfach der ein oder andere da vielleicht wieder mal ein bisschen heiß mache zum Tony Hawk spielen. Und der Highscore müsste man holen, 75.000. Da könnte noch ein bisschen das Problem werden, weil ich nicht so wirklich drin bin, auch wenn ich es erst wieder gespielt habe. Aber eben, wie gesagt, ich bin kein wirklich guter Spieler. Dem 5 Pilotabzeichen, ich glaub, da wär da, wo wir uns sicher werden widmen, und dann werden wir noch das ein oder das andere Nein, möchten wir noch nicht. Und speichern tun wir auch mal noch nicht. Ja, und dann tun wir einfach nochmal probieren und holen mal Pilotabzeichen. Sicher noch. Und schauen, dass wir noch das eine oder das andere Nötli zusammensammeln. Da wären wir schon mal nicht raufgekommen. Weil es hat überall auf den Parks ein paar Geldscheine versteckt. Und Geldscheine, die brauchen da, um euch halt Statuspunkte und neue Boards und Zeug und Sachen freizuschalten oder freispielen. Und ich wäre jetzt gern hätte jetzt gern das letzte Pilotabzeichen auch noch geholt. Auch dort jetzt auch noch Nötli, die wir sollten holen. Ja, das letzte haben wir jetzt auch noch geholt. Und dann hat es da rein, hat's, glaube ich, auch noch ein paar Geldscheine rum. Ja, ich weiss, ich werde auch nicht allzu viel reden bei dem Let's Play mit grösster Wahrscheinlichkeit. Ich hoffe, sind wir wegen dem auch nicht unbedingt böse. Und da jucken wir die ganze Zeit am Geldschein vorbei und dann haut sie uns natürlich noch auf die Fresse. Am hol wenigstens da noch. Ja. Ja, und nochmal auf die Fresse geflogen. Am hol den letzten noch. Ja, den halt nicht. Also, da mit dem Geld müssen wir uns auch nochmal drum kümmern. Wenigstens haben wir das Pilotabzeichen und dann wäre natürlich noch der Hammer-Score. Jetzt glaub, nein, speichern wollen wir immer noch nicht. Dann mal schauen, wie wir da die 75.000 erreichen. Ich zweifle ein bisschen dran. Aber wir können es ja gleich mal ausprobieren. Kann ich eigentlich nicht wollen. Das war eigentlich zu viel gewesen, sonst wären wir schon fast dran gewesen. Ja, das ist auch das Problem bei dem Spiel. Irgendwann, wenn man dann mal so halbwegs ein bisschen drin ist, dann will man meistens einmal eher zu viel. Aber das mit den 75 sollte eigentlich durchaus machbar sein, wenn sie es nicht immer wieder auf die Schnarre hauen. Ich weiss, es gibt da natürlich einen Haufen Profis da draussen, die viel besser sind in dem Spiel, aber ich habe jetzt halt, wie gesagt, gleich einfach Bock gehabt, zum wieder mal Tony Hawk zu spielen. Und genau innen dran, in der Höhle innen da, haben wir noch ein Geldschein vergessen gehabt. Wenn wir es nicht wieder so blöd anstellen wie bis anhin, dann einmal machen wir. Und ich würde sagen, dann könnten wir es vielleicht noch holen. Aber wir haben es natürlich wieder nicht geholt. Schade. Zumindest ist der Hammerscore ein bisschen besser gegangen, wie das ich gedacht hätte. Ist aber auch nicht wirklich ein guter Lauf gewesen. Aber egal. Jetzt bleibt uns eigentlich wirklich nur noch überall das Geld einzusammeln. Und ich würde sagen, das probieren wir jetzt einfach. Gehen wir nochmal dort hin und schauen, dass uns nochmal etwa 10-mal auf die Schnorre haut. Dann sollte das doch gut rauskommen. Ja, wieder dran vorbei. Da ist ein Windkanal, glaube ich, oder? Ja, jetzt sehen wir es wenigstens mit, aber wenn sie uns auf die Schnauze nimmt, das ist mir ehrlich gesagt relativ egal. Also da oben haben sie auch noch einen gehabt, den wir nicht geholt haben. Da haben wir den mittlerweile. Nein, haben wir noch nicht, der ist noch da oben. Dann müsste eigentlich, glaube ich, noch der da fehlen. Für den müssen wir erst den Helikopter wieder wegschaffen. Da hat es auch noch einen Ski, stimmt. Sollte man auch noch dort raufkommen. Man nicht immer noch ein Kompi machen. Ja, beim letzten Mal ist so gut gegangen und jetzt kommen wir einfach nicht mehr rauf. Mal jetzt. Genau, da wäre das letzte gewesen und dann ist die Zeit eh gerade abgelaufen. Das war jetzt ganz komisch gewesen, was wir da gemacht haben, aber egal. Und dann müssen wir da schauen, Aufnahmezeit, ja. Wie gesagt, die ersten paar Level ist durchaus noch machbar. Zum alles holen, aber wie gesagt, ich möchte eigentlich nicht überall alles holen und wollen wir da die Karriere überschreiben? Ja. Und dann sollte man natürlich noch sagen, wer wir sind. Ah, Buchstaben eingeben ist auch immer so etwas auf der Konsole. So bist halt schon am Computer einiges besser oder einfacher. Ja, da wäre eigentlich eher eine relativ kurze Folge gewesen. Jetzt da für den Anfang. Dafür haben wir die erste Welt grad schon mal komplett gemacht. Und ich glaube, wenn ich es so mache, dann wird's wahrscheinlich gleich noch ein paar Folgen mehr geben, wieder da die 3, 4, die ich angestrebt habe. Aber ja, ich habe ja beim Mario Kart auch eher ein bisschen kürzere Folgen gehabt und ich hoffe, es ist immer nicht böse wegen dem. Somit möchte ich mich bedanken. Vielen Dank, sind da mit dabei gewesen. Ich hoffe, bei der nächsten Folge dann auch wieder und man hört sich.